Hoi, un schön, dass ihr zu Endzone. Ja, also, ich bin jetzt in einer neuen Session und jetzt weiß ich zwar nicht, ich seh, dass wir irgendwas errichten müssen, aber ich weiß nicht mehr so wirklich, was damit auf sich hat. Doch deine Siedler sind nicht nur daran interessiert, in einer schönen Gegend zu wohnen. Sie möchten auch, dass du dich um ihre anderen Bedürfnisse kümmerst. Wenn du ihnen ein Forum zur Verfügung stellst, werden sie dort ihre Wünsche und Anfragen an dich äußern. Dort kannst du sehen, was ihnen am Herzen liegt. Ich glaub, dass das zu wenig ist, um die Batterien aufzufüllen. Deswegen. Ah ja, da Ding gehabt, okay. Ja, das da war mir wichtig. Aber ich kann's ja nicht direkt so schicken. Okay, also müssen wir ein Forum errichten, dass wir sehen, was sie gern hätten da bei uns. Das an. Oh, das hat einen positiven. Das hat einen positiven Ding. Dann kann man das Ganze irgendwie da her machen. Ah. Ich seh grad. Ich sehe gerade, dass das nicht so geht, wie ich das will. Weil hier so ist. Ja, gell. Jetzt haben wir soweit. Jetzt weiß ich nicht, wie das da her soll. Ich glaub, das da her. Das macht, glaub ich, am meisten Sinn. Okay, das ist irgendwie so. Weiß ich nicht genau. Und dann gehen wir mal ein bissel Speedo. Oh, da können wir direkt zum Expeditionsding hier. Das ist mega. Okay, also dann da den mal gucken. Zum Abbau freigeben. Okay. Dann, wir haben da noch nicht beides angeschaut. Da waren wir jetzt nur in der Tankstelle drin. Da können wir einen Kundschafter hinschicken. Da können wir einen Kundschafter hinschicken. Also ich denk mal, es wird halt jetzt, der Punkt 1 wird sein, dass wir mal so viel wie möglich erkundschaften, was wir halt so brauchen. Und das nächste ist dann, dass wir uns zeigt einmal, oder kann man fünf hier rein da? Wie viele Leute haben wir denn überhaupt? Hallo? Ja, wir haben 11 Leute. Dann einer damit. Haben wir noch irgendwo Minderbesetzung? Sammler, Hirte. Da haben wir noch einer. Da können wir mal Fischer, Förster, Techniker, das sind doch die Schmiedtypen, oder nicht? Das sind doch Techniker, ne? Ja, aber wo hab ich die zweite Schmiede hier da? Oh, gell? Jo. Der haben wir mal vier einer. Stellen wir halt schon nur Ding her, gell? Ja. Stellen wir nur dies her. Ja, also wir könnten an der Schule mal auf Abzeichen gehen oder so, gell? Ja, jetzt einfach mal diesmal. Also man könnte höchstwahrscheinlich einfach zwei Schulen bauen oder so, je nachdem, wie viel Leit das man halt hat. Denk mal, dass das schon sinnvoll ist dann irgendwann. Die Frage ist halt eher, macht Sinn, dann wirklich auf das zum gehen oder so? Ja, kein Metall. Wieso haben wir kein Metall? Wieso fehlt jetzt da auf einmal Arbeitskraft? Hä? Ich hab doch da grad wie Leit rein da. Hey. Okay, dann macht man da wieder anders. Ah, jetzt hammer wieder verfügbar. Ah. Sondierer. Los geht's. Wie schaut's mit Stoff? Na, du mal bitte auf das gehen. Was mich e bissel stört, dass ma das net so mache kann, so. Das dät mir schon mehr stecke. Aber dann sollen sie da erst mal durch. Konditorei, okay, da kriegt ma. Ressourcen, die bei der Expedition hilfreich sein können. Medikamente. Weiß ich net. Das nächste dann. Entweder das. Schaut aus wie so Bahnhof. Oder das da herunten, gell? Das da. Das is irgendeine Werkstatt, dät ich jetzt mal sagen. Ah, Burgerladen is das, okay. En Burgerladen. Dann dät ich die mal da her schicke. Okay. Einmal das. Da sollt ma nur sauberes Wasser dann drin haben. Ah, das ist Wetterstation. Da wollt ich her. Keine Kontamination. Weil das nur aus dem Wassersilo kommt, wo gefiltertes Wasser drin ist. Okay. Dann, da ist überall kontaminierte Ressourcen. Ja, mir können es ja reinigen, soweit ich das noch richtig weiß. Was ist das? Überprüfe. Ah, sie haben das fertig. Sie haben das fertig. Das ist schon mal gut. Und zeigt's mir net mal beide an? Lol. Was? Försterhütten. Wo ist jetzt das Problem? Wir haben einfach nur 1200. Ja. Jetzt halt einfach aufforsten. Was ist euer Problem? Jetzt halt einfach das mal anschafft. Ich dät gern noch Stromdings bauen. Elektrizität. Wie viel macht das? Wenn ich sag, das macht 300, das macht 5000 am Tag. Das kostet aber wahrscheinlich um einiges mehr. Ja. Aber das ist so. Dann machen wir einen Weg da her. Okay. Dann können wir nach und nach schauen, wie's läuft. Also da kann jetzt, Alter, da ist ja fast gar nix drin. Das war einmal so ein interessanter Punkt, wo man sagt, jo, jetzt kommt da wieder ein Sandsturm. Boah, das ist aber ein langer Sandsturm. Schaut's mit. Na, das erste Mal, dass ebbes beschädigt ist. Als nächstes reparieren. Das. Mach ich das. Passt schon. Jetzt einfach weiter. Da leeber mal das noch umsetzen. Erst Gebäude reparieren, dann. So, das ist eine Gewächsruine. Siedler, Abzeichen Sammler, Sammler und Bauern. Frage is, hammer mehr Sammler? Da hammer en Sammler. Da. Den. Is er Siedler, is er Förster, gell? Genau. Dann. Das is Forscher. Do mal acht. Genau. Dann gehn mer zu dem annern drüber. Da, ja, genau. Mir kenne bloß oane mache. Un da geht schon aner hie. Un da noch net. Gut. Das is interessant, weil mer so viel zum Entdecken hat. Das macht echt Spaß, muss ich ehrlich sagen. Das macht richtig Spaß. Oh, Strommasten. Strommasten. Oh, da Regending. Aha. Ach, so schaut das übrigens aus, wenn Kontamination drin is. Niedrig, das is mittel, ja. Da kann man übrigens Prioritäten für Baumeister einstellen. Kann man allgemein beim Bauen einstellen. Okay. Das is interessant. Das hab ich gar net gewusst. So. Regenspeicher macht halt keinen Sinn zum Abdecke, weil den filter ich dann einfach da durch. Und ich hab einfach ganze 10.000. Höchstwahrscheinlich werden wir jetzt dann bald noch was machen müssen. Wieso der auch immer leer is. In dem einfach 10.000 drinnen? Na. Ausgezeichnet. Im Forum werden viele der Anfragen deiner Siedler für dich gesammelt. Du solltest immer mal wieder nachsehen, ob du vielleicht bereit bist, auf einen dieser Wünsche einzugehen. Okay. Das Forum ist jedoch nicht nur dafür zuständig, dass deine Siedler sich an dich wenden können. Du kannst dich im Forum auch an sie wenden. Wow. Im Forum kannst du Dekrete erlassen und Regeln aufstellen, wie deine Siedler sich zu verhalten haben. So kannst du zum Beispiel Nahrungsmittel und Wasser rationieren oder aber deinen Siedlern verbieten, sich in der nächsten Zeit zu vermehren. Lol. Also kann ich einfach verbieten, dass die Ding han. Lol. Das is ja interessant. Das is ja sehr interessant. Okay, was is da? Ich will gar nix annehmen. Es ist einige Zeit, seit wir uns aus unserer, wir haben viel erlebt, aber auch es ist Zeit, ein Mahnmal zu errichten, das uns immer wieder erinnert, die Fehler unserer Vorfahren. Wieder die Geburtenkontrolle, aha. Okay. Gott, Atomenergie. Es hat bestimmt en schlechten Einfluss auf die annern Sachan, oder? Plus 10. What? Un fast Mords-Range einfach. Lol. Aber was do her? Ganz einfach. Lol. Was braucht ma do dafür eigentlich? Schrott, Holz, Standardbauen-Dinger. Gut, für uns. Dann werre ma mal die Geburtenkontrolle aktivieren. Sofort wird direkt, Kinder werden aus der Siedlung verbannt. Dies senkt die Zufriedenheit der Siedlung um 5. Älter werden, bla. Viele der Dekrete sind äußerst hilfreich, um deiner Siedlung das Überleben zu ermöglichen. Allerdings solltest du aufpassen, nicht zu viel von deinen Siedlern zu verlangen. Wenn du sie zu stark forderst, kann es dazu führen, dass sich Unmut in deiner Siedlung breit macht. Du solltest deshalb immer mit Bedacht entscheiden, welche Dekrete du verhängen möchtest. Eigentlich mag ich gar kee verhängen, weil ich einfach intelligent bau. Wenn wir das sollen, aber wir sind unglücklich, nicht selbst entscheiden zu können, wann wir unsere Familie gründen. Aber so eine etwas. Als Erstes wird es wichtig sein, unsere eigene Verteidigungsanlage zu errichten. Oh Gott, jetzt kommt des. Jetzt müssen wir Verteidigung aufbauen. Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. Ich liebe es und ich hasse es zugleich. Aber das is echt gut gemacht einfach. Ich weiß nicht, wie oft ich das noch sagen werd, aber es is wirklich so gut, das Spiel. Also unglaublich. Elektronik. Was ist hier los? Jetzt bitte auf Elektronik. Gehst wieder auf deinen Stoff von mir. Das find ich interessant. Schau mal. Energieüberschuss minus 5000. Deswegen, wenn wir minus 4000 machen von die ganzen Sachen, die wo wir haben, deswegen können wir fast nichts machen. So. Die sind diese Verbote, da schau her. Das hat's damit auf sich. Fischfutter. Stoff aus Hanf, aber wir haben ja keinen Hanf. Ausgebaute Schneiderei. Stellt wahlweise Halstücher aktiv. Schutz vor Strahlung. Sie beschäftigt mehr Schneider und Arbeit. Oh, natürlich. Schrottfänger. Logistisch. Verbesserter Funkmast. Wir verbessern in unserem Handelsposten, können wir gezielt Händler kontaktieren. Das ermöglicht uns, den nächsten Händler auszusuchen, der in unserer Siedlung landen soll. Lagerhaus. Hab ich das nicht schon? Ich hab doch das Lagerhaus schon. Ah, na, das ist provisorische Lager. Genau, und dann kommt's Lagerhaus. Genau. Das heißt, wir müssen das eigentlich mal machen. Das war sogar sehr wichtig. Ah, da schau her. Instruieren. Ich weiß nicht, was dieser Späher erzählt hat. Für uns sieht es einfach aus wie jede andere Ruine, die in der Wildnis verstreut ist. Nicht sehr vielversprechend. Hä? Schon wieder lustig. Ah. Haben wir jetzt doch vielleicht was, hm? Ja, Mais! Wir haben Mais! Schauen wir mal, dass sie ihren Phänotyp verändert haben. Wir könnten sie sammeln und versuchen zu kultivieren. Mega. Ja, das ist irgendwie eine Art Pilz, muss man sammeln, das ist sicher das Essbare. Er hat bereits hineingebissen. Einpacken und zurückkehren. Top, Leit. So mag ich das. Kann ich nit mehr abbreche, meine Güte, Alter. Okidoki. Machen wir mal ein bissel Speed auf das Ganze. Vor allem, wenn wir da jetzt 5000 mehr noch haben, dann können wir besser Strom noch produzieren. So. Gehen wir da über. Also 5, 3 macht ma da. Ja, jetzt füllt sie auf. Da schau her. Jetzt, weil wir vorher einfach keinen Energieüberschuss gehabt haben. Deswegen immer so minimal wenig gehabt. Weil's sich nicht rentiert hat. Wie schaut's mit Gebäudereparaturen aus? Sehr wenig, okay. Wie schaut's da aus? Da fehlt Holz. Holz haben wir aber sehr viel. Also. Da. Besucher. Okay. Das wollt ich gar nicht. Wir ziehen noch sogar da so, ja. Das ist der, aber das ist der Markt. Hab ich nicht. Ja, guck mal, die haben ein Handelsding schon. Hey, ich denk, den haben wir schon lang gebaut. Aber wenn das so ist. Wie schaut's mit der Batterie aus? Ich hab extra zwei gebaut, weil ich mir gedacht hab, ja, wird easy voll werden. Was? Wieso ist das voll? Aber wir können, ah, weil das Netzwerk ist. Ich bin so doof. Ich kann jetzt einfach 700.000 speichern. Was, wir haben jetzt endlich mal in der Nacht auch Strom. Könnte sein. Das könnte sein. Oh. So, das reicht mir. Expedition haben wir da. Expeditionsfenster. Zum Abbau freigeben. Konditorei. Aber wieso soll man bei der Konditorei Ding mitnehmen? Jodtabletten. Ja gut, dann lassen wir das erstmal. Was können wir da? Da können wir einfach looten. Können wir die nehmen? Nehmen mer Leit, die wo jetzt keinen Job haben bei uns. Tun mer noch mit. Er sitzt da bloß Zeig holen. Wie schaut's jetzt bei der Train Station aus? Da braucht man Schrottsammlerabzeichen. Okay, das nächste, was dann meiner Meinung nach am nächsten war, is da. Und da. Oh, das macht echt Spaß, muss ich echt sagen. Nur schon diese ganzen Dinger da zum Erforschen, so, ah, da is dies. Da war mal dies. Kann das, glaub ich, net mache, solang das net fertig is, gell? Glaub ich zumindestens. Nö, kann ich nimmer. Speziell irgendwie ein neues Saatgut. Oh mein Gott. Ah ja, apropos Saatgut, stimmt. Apropos Saatgut, wie schaut's mit den Bürger aus? Wir haben eh viel übrig. Also, das is schon krass. Bauer, apropos Bauer, ich tät jetzt gern erstmal noch Nahrung, Anbaufeld. Aber ich kann's leider net. Oh, ich muss mindestens so machen. Will das bitte abreißen. Und dann nehm ich gern bitte die Sachen da. Müssen jetzt mal bauen. Das war sehr wichtig für mich. Wie schaut's da jetzt mal aus? Das is echt kein Annehmen, aber was soll ich machen? Das is halt echt Ding. Logistik. Stimmt. Da müssen mer auch noch viere. Ach, haben wir jetzt soweit, oder was? Dieses dumme Mahnmal bauen da. Das ist in der Tat ein ehrfurchtgebietender Platz. Aber was ist da drinnen? Perfekt. Klar, den mer jetzt Opfer darbringen, gell? Wir sind schon ganz schwer geworden, oder die ersten Siedler, die noch aus der Endzone kommen, hätte es nie so. Einige unserer Siedler haben vorgeschlagen, diese Siedler ein Denkmal zu. Ernsthaft? Möchtest mich du komplett rollen, Alter? Was soll in eurer Meinung noch nur See herbauen? Ja. Ein Denkmal nach dem anderen. Hat man sonst, gell? Was sind das eigentlich? Ach, das ist irgend so komische Deko-Dings. Gut, dann bauen wir da auch noch ein Ding hin. Okay. Das ist da jetzt okay. Ah, die tun da das einfach da, oder was? Oder hat es noch nicht angekommen? Die noch nicht angekommen. Ah, die haben noch gar nicht angekommen. Der ist jetzt dort. Ah, jetzt hat's dann. Alles mitnemme. Alles mitnemme. Ja, wurscht, Buam. Oh, da is a Gebirge. Oh, da is ja richtig Wasser dort. Okay. Also, mir machen jetzt erstmal die Pionierstatue noch und dann schauen wir uns natürlich wieder die Einführung weiter an. Aber ich möcht natürlich auch zweites Feld da hier bauen. Aber dafür müssen se die so bauen und die deren wieder nicht weiter. Dies. Hallo. Ah, jetzt is weg. Dann bauen wir jetzt Pfeil her. Aber da mir schon bei 30 Minuten an, machen wir das natürlich erst morgen. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.